So, ihr habt letztes Mal unser Thema Schnarcherschiene wirklich sehr, sehr gut aufgefasst. Deshalb wollten wir da ein bisschen mehr Content zu produzieren. Ich habe mal meine beiden eigenen Schnarchschienenmodelle der letzten 5 Jahre mitgebracht. Und das sind wirklich Quantensprünge, die wir da heute rein von technischer Seite haben. So sah früher so ein Ding ursprünglich mal aus. Ich habe die echt nur widerwillig in den Mund reingekriegt. Die hat gedrückt. Diese Gestänge waren echt ätzend. Und mittlerweile sind die ein Bruchteil von der Größe her. Also echt super. Die sind problemlos justierbar, nachjustierbar und super hygienefähig. Hier die alten Kunststoffe, die haben sich oft verfärbt. Dann waren die nach einer Zeit so gelblich, also wirklich echt ätzend, dass man schon ästhetisch keinen Bock mehr hatte, die in den Mund zu stecken. Und das hier mit den neuen Vinyl-Sachen echt super, also Top-Produkt. Ich trage es selber gerne.